Hey, sind die hoch, da sind die Drachen halt ein bissel lästig. Bumm, ich hau ab. Ja, komm, ich geh noch. Da, ich tu eine. Ich mein, der haut mer nicht ab. Todmannsruh. Ne Klaue, oh Gott. Wenn ich mir das längers. Utgard, wie schaut's denn aus? Hat er Zeit? Ich hab ein paar Draugr. Ein paar lästige. Was? Die bluten rum, die Deppen. Freunde, Schicht im Schacht. Der Kater ist da. Aber hallo. Dreht sich das, ja? Alter, kemmer bin ich von da. Dann gehn mer da in die. Spinne, wie schaut's aus? Möcht gebrutzelt werden. Jetzt raus, Geisel. Scheiße. Ungespeichert hab ich. Da vorn, praktisch. Ja, ich seh schon, heut is nicht mein Tag. Heut wird gescheitert am Fließband. Ein orkisches Schwert. Hat er behalten. Aber en Geldbeutel nemm ich gern mit. Weiter, Freunde, speichern. Heut vergisst mer's wieder so oft. Das war die Spinnennummer. Kriegshammer. Wer? Der beschwört. Der keine Sau, du. So, das sin die Spezialeffekte, die könnt dazugehe. Mutter, Dominik. Scheiße. Jetzt hat mich dieses Ding da erschlungen. Jungs, der schluckt immer, gell? Wo bleibt denn der? Mir wurscht. Ihr seid schwach, Sterblicher. Geisel. Da drüben sind sie. So, es wimmelt da an Gegnern. Der Depp rennt da rum. Kennt ja nicht mehr aus. Freunde, jetzt holt's ihn. Jawohl. Konnte nicht anders enden. Oh Gott. Herausforderer ist in der Nähe. Herausforderer ist in der Nähe. Meine Traglast. Geht noch. Wieder ruhig. Ja, ja, und? Ach so, die Nummer. Bedeutet, wir planschen. Der Depp, ha? So, den schieß ich in den fauligen Sack. Geht das? Aber Fräulein Uthgerd taucht nimmer auf, gell? Verschollen. Also, wie klappt das? Drei sind das. Hoppala, ein Tronk. Der arkane Verzauberer. Aber do geht doch nix. Eine magische Barriere. Aha. Todeswirt, oh Gott, nie los. Was is eigentlich los? Ihr kehrt zurück, törichter Sterblicher. Der steckt ein bisschen mehr ein, die dumme Sau. Gefährlicher Bruder. Wart einmal, wir haben doch noch einen Dämmerbrecher. Mutter, weg. Nicht anders. Hat allerdings die Barriere noch nicht aufgehoben. Ja, und? Das is, oder wie? Pass auf, da haben wir ein Gitter. Das ist eine Falle. Da geht's hoch. Bruder, willst du? Mit dir doch. Freunde. Was? So ist das lustig. Wobei, ich hau lieber ab. Aha, der kommt. So, die sitzen in der Scheiße. Ja gut. Ausgeschissen. Ich rieche Schwäche. Olafs Vers, jawohl. Da seid ihr ja, Schwächling. Es konnte nicht anders enden.